gestört. O Fürstin! Gott, steht auf, lasst mich, nicht darf ich euch hier sehen. So steht auf, nicht sollen Kirchen in diese Halle ist euer Königreich. O steht auf, in meinen Gott, als ihr zurückgekehrt. O weiltet ihr so lange? Fern von hier in weiten, weiten Landen. Tiefes Vergessen hat zwischen heut und gestern sich gesenkt. All mein Erinnern ist mir schnell geschwunden und nur des einen muss ich mich entsinnen, dass ich nie mehr gehofft, euch
Unser Herz.
Sänger uns zurückgekehrt, den wir so ungern lang vermissten. Was wieder ihn in unsere Nähe brachte, ein wunderbar Geheimnis, denkt es hin. Durch Liedes konsoliert es unsere Wille, deshalb stell ich die Frage jetzt an euch. Könnt ihr der Liebe Wesen mir gründen? Wer es vermag, der sie am willigsten besingt, dem Reich Elisabeth den Preis. Der fordert ihn so hoch und kühn er wolle. Ich sorge, dass ihn gewähren solle. Auf, liebe Sänger, greifen in die Saiten. Die Aufgabe ist gestellt. Kämpft um den Preis und nehmet all in Voraus unser Dank.
ich auf zu einem nur der Sterne, der an dem Himmel, der mich blendet, steht. Es sammelt sich mein Geist aus jeder Ferne. Andächtig singt die Seele im Gebet. Und sieh, mir zeigt sich ein Wunderbrunnen, in den mein Geist voll hohen Staunens blickt. Aus ihm erschöpfet gnadenreiche Wonne, durch die mein Herz namenlos erquickt. Nimmer macht ich diesen Brunnen trüben, berühren nicht den Quell mit fricheln Mut. In Anbetung möcht ich mich opfernd üben, vergessen froh mein letztes Herzensblut. Ihr Edlen mögt in diesen Worten lesen, wie ich erkenn der Liebe reinstes Wesen. Ich darf mich so glücklich nennen, zu schauen, was Wolfram durchgeschaut. Wer sollte nicht den Brunnen kennen? Seine Tugend preis ich laut, doch ohne Sehnsucht heiß zu fühlen, ich seinem Quell nicht nahen kann. Des Durstes brennen muss ich kühlen, getrost leg ich die Lippen an, in vollen Zügen trink ich Wonnen, in die kein Sorgen je sich mischt, denn unversiegbar ist der Brunnen, wie mein Verlangen mir nicht, so dass mein Seelen ewig brenne,
ist die Tugend wahr. Du sollst in Inbrunst ihn verehren und opfern seinem holden Klang. Legst du an seinen Quell die Lippen zu kühlen Frevler Leidenschaft, ja, wolltest du am Rand nur nippen, wie ewig ihm die Wunderkraft. Fühlst du Erquickung aus dem Brunnen haben, musst du dein Herz, ich deinen Gaumen laben. Heike, der du also sangest, du hast die Liebe arg entstellt. Wenn du in solchem Schmachten bangest, verfügte wahrlich wohl die Welt. Gottes Preis in hohem Ferne, blickt auf zum Himmel, blickt auf zu seinen Sternen, allweg uns Wolken wundern sollt, da ihr sie nicht begreifen sollt. Doch was sie der Berührung beugen, euer Herz und Sinnen nahe liegt, was sich aus gleichem Stoff erzeuget, in weicher Form an euch schmiegt, dem ziemt kein Us, den freiem Triebe, und dem kein Nuss, nur König Liebe. Los zum Kampfe mit uns allen. Wir bliebe ruhig, hört dich, wird deinem Hochmut es gefallen, so höre lästere nun auch mich. Wenn mich begeistert hohe Liebe, stellt sie die Waffen mir nicht Not. Dass ewig ungeschmelzige Liebe, vergess ich stolz meiner letztes Blut. Wir Frauen ihr ohne hohe Tugend, als Ritter kämpf ich mit dem Schwert. Doch was Genuss wollt einer Jugend, ist wohlfeil, keine Streich es wird. Braller Peterolf, singst du von Liebe, grimmer Wolf? Gewisslich hast du nicht gemeint, was mir genießens erscheint. Was hast du ärmster wohl genossen? Dein Leben war nicht liebereich. Und was von Freuden dir entsprach,
lass mich die Sünde sehen, aus diesem edlen, reinen Kreis. Dir, hohe Liebe, töne begeistert mein Gesang, die mir in Enges schön
sollst du nicht weilen. Schwach befleckt ist unser Heer durch dich, und reuend blickt der Himmel selbst auf dieses Dach, das nicht so lang schon birgt. Zur Rettung doch vor ewigem Verderben steht offen dir ein Weg. Von mir dich stoßend zeig ich ihn dir. Hütz ihn zu deinem Heil. Versammelt ihn aus meinen Landen, Großfeldgepilger, stark an Zahl. Die Älteren schon voran sich wandten, die Jüngern rasten noch im Tal. Nur geringe Sünde willen ihr Herz nicht Ruhe ihnen lässt. Der große frommen Drang zu stillen, sehn sie nach Rom.